Sollte die Zuggabel quietschen, liegt das daran, dass der Gurt zu dicht am Gesäß sitzt. Dadurch bewegt sich die Zuggabel hin und her und das Quietschen nimmt zu, sowie die Abwetzung der Kolorierung. Das ist ganz einfach zu lösen, indem man den Gurt vom Gesäß leicht nach oben Richtung Rücken versetzt. Somit kann sich die Zuggabel nicht mehr bei jeder Bewegung bewegen und das Quietschen ist ebenfalls nicht mehr vorhanden. Für echte Erfahrungsberichte über Falusan gehe auf falusanforteerfahrung.de und klicke auf eines der Videos, die hier angezeigt werden.